Jawohl, zurück sin mer in der Bundesliga. Und wir spielen gegen den SV Werder Bremen. Gegen die haben wir in der Hinrunde verloren und dann ist der ganze Schlamassel losgegangen. Dann ist mit uns bergab gegangen. Aber pünktlich zur Rückrunde sind wir wieder zurück in der Erfolgsspur. Und wir sind Zweiter. Pass auf, wo kann ich noch nachschauen? Ja, Zweiter sind wir. 8 Punkte hinter Bayern. Aber schaut gar nicht so schlecht aus. Bremen ist wo? Siebter. Okay. Und wir sind deswegen Zweiter, weil wir Chamberlain haben, der unglaublich gut spielt. Den hab ich nämlich in der Winterpause gekauft. So, Bremen spielt in Schwarz. Was sagt die Aufstellung? Oh, nix so Besonderes. Lasogga, unser bester Stürmer. Aber ich glaub, den lassen wir mal draußen. Und ich bring Alvaro. Dafür hab ich ihn ja gekauft. Rincon bleibt auch daheim. Lahm, ja. Gut, wie gesagt, ich muss in der nächsten Pause, also in der nächsten Transferpause, muss ich noch einen Außenverteidiger kaufen. Und am besten einer, der links und rechts spielen kann. Das wär das Beste. Drobny. Ja, wir brauchen im Grunde eh keinen Ersatztorwart. Das ist bisher nie passiert, dass ich einen Torwart wechseln muss. Und Van der Vaart, den mag ich fast drin lassen. Ja, den lassen wir drin halt. Gut, starten wir. Ja, man hört schon, Bombenstimmung in der Imtech Arena beim Derby zwischen Hamburg und Bremen. Und das haben wir in der Hinrunde, wie gesagt, verloren. Das wollen wir diesmal ändern. Jansen. Mascherano. Mascherano immer noch. Oh. Ja. Und es gibt noch nicht mal Foul. Also Gelb, mein ich. Und die Fans sind hocherfreut, Alter. Macht das so Gaudi. Van der Vaart. Krieg ich den um mich? Ungefähr da rein. Alter, war gar nicht so schlecht. Aber Strebinger hat den. Wer ist denn Strebinger? Kenn ich gar nicht. Elia. Selassie. Ja, nimmer noch. Und Van der Vaart. Nicht in Topform, aber es reicht halt. Ja, Jansen hat ihn. Yildirim. War ein Missverständnis. Jansen. Ich muss sagen, Jansen ist nicht der Schnellste, aber er spielt gut. Diekmeier. Alvaro, der junge Spanier. Und wieder mal, ey, Foul. Schiri zählt ja gar nicht. Der sagt ja. Die Fans sind anderer Meinung. Denn ein Bremer Verteidiger hat den Chamberlain zur Strecke gebracht, im Strafraum drin. Da ist er wieder, Chamberlain. So, hier ist das nächste Foul. Und es gibt wieder kein Gelbe. Da ist der Schiedsrichter diesmal sehr gnädig, gell? Van der Vaart. Nächste Chance. Das war die Latten. Scheißdreck. Was? Das gibt Einwurf für die anderen. Warum? Alvaro, ja, den kriegt er nicht unter Kontrolle. Yildirim. Garcia. Vorsicht von die Bremer. Ganz so ungefährlich sind se nicht. Sie sind schließlich Siebter. Elia. Di Santo, das war der Typ, der uns die zwei Tore neigehaut hat. Im Hinspiel. Das ist im Moment ein bissel eng, gell, im Mittelfeld. Chamberlain, der beste Mann bei uns. In der Rückrunde, mein ich. In der Hinrunde war er noch in London beim FC Arsenal. Und Mascherano. Beister. Und Beister, na, Diekmeier ist es. Oh, der war fast richtig gut gekommen. Oh, das wird eng. Gut gemacht, gut gemacht. Von Djourou, der Schweizer. Es ist auf jeden Fall Dampf drin. Alvaro. Oh, den erwischt er gar nicht. Und das, mein ich, war Foul, oder? Jawohl. Und Freistoß Bremen. Ja, das war abseits. War sowieso abseits gewesen. Bin mir ganz sicher. Mascherano. Sissoko. Ja, die Bremer halten fleißig mit, gell, muss man sagen. Beister. Wo spiel ich hin? Duffy. Wir müssen einfach auf die Chance lauern. Vielleicht können wir sie irgendwie zermürben. Sissoko, oben ist Chamberlain. Und er ist schnell. Ja, den, Scheiße, den verspringt ihm. Verdammt. Wir haben ihn? Nein, wir haben ihn nicht. Garcia. So, Diekmeier. So, immer mit Ruhe spielen. Nicht hetzen. Dann haben wir die besten Chancen. Achso, er pfeift gleich ab. Gut, 0:0 zur Halbzeit. Und das Spiel ist offen, gell? Sehr offen. Und ich glaub mal, ich tu jetzt Van der Vaart schon mal außer. Der war ja nicht so besonders. Denn wir haben einen guten Ersatz. Und zwar bringen wir Campbell. Wer hat eigentlich die Kapitänsbinden? Gar keiner. Also Mascherano, natürlich. Okay, Van der Vaart geht runner und es kommt Campbell, unser Engländer. Und der ist durchaus in der Lage, solche Spiele zu entscheiden. Hat er schon ein paar Mal bewiesen. Ja, einfach mal so aus dem Nichts raus. Warum net? Scheiße, war nix. Aaron Hunt. Oh, Alter. Scheiße, Riesenchance für Bremen. Verdammt. Des wär fast die 1:0-Führung gewesen. Ja, Alvaro kommt net aa. Alvaro. Oida, do war die Latten. Und es gibt Ecke. Also Chancen auf beiden Seiten. Campbell, scheiße, der macht Ecken. Oida, nächste Chance. Und Chamberlain, aus Netz. Ja, es geht gut zur Sache, oder? Abstoß Strebinger. Aaron Hunt. Alvaro. Wo ist Chamberlain? Mascherano, ja, erwischen können. Jetzt haben wir ihn. Diekmeier. Beister. Scheiße. Des wär fast die Chance gewesen. Was? Jetzt pfeift er noch Abseits. Alter. Die fallt ihm aber früh ein. Bargfrede, Elia. Des war rüde Saul. Des gibt wahrscheinlich gelb, oder? Mindestens. Net einmal, Verwarnung für Jansen. Und einen verletzten Bremer. Der muss behandelt werden. Westermann klärt. So, erst einmal Powerplay für uns. Was wir nicht nutzen. Des is vielleicht riskant da oben. Und der Bremer kommt unverletzt zurück. Des is doch schon mal was. Scheiße, ich komm net aa. Campbell, ja, der kämpft. War aber Foulspiel. Und fast 70 Minuten gespielt. 0:0 weiterhin. Ja, kleiner Schuss von die Bremer. War aber keine Gefahr für den Torwart. Alter, des ruckelt wieder fleißig. Scheiße. Yildirim. Garcia. Oida, Riesenchance für die Bremer. Di Santo. Da haben wir Schwein gehabt. Chamberlain, ja, den decken se ziemlich gut, gell? Der hat schon Angst und Schrecken verbreitet. Da ist er, Chamberlain. Der kommt fast gut. Scheiße. Elia. Ja, in dem Spiel gibt's auch keine Verschnaufpause, gell? Da geht's munter hin und her. So, jetzt einmal kurz verschnaufen, Moment. Die Programme wechseln. Und zwar, pass auf, oh, Beister is nimmer so fit. Was haben wir jetzt hier draußen? Ja, wir haben nicht so viel Offensivmänner, gell? Wo kann denn er überall spielen? Mascherano is ja mehr der Defensive, gell? Und dann mal vielleicht Campbell auf die rechte Seite. Und dann mal, Moment. Sissoko da vire. Ja, der wird ein bissel schwächer. Aber hilft nix. Und da kommt jetzt Jirasek. Vielleicht bringt die Taktik was. Schau mal. Und das war Jirasek, oder? Allerdings war der Schuss nicht gut. Yildirim. Sissoko, ja, es kommt keiner von uns, ne? Campbell. Scheiße. Gibt Einwurf. Einwurf Hamburg. Chamberlain. Oida, schau dir das an. Das zählt ja gar nicht. Vorsicht, Petersen. Hat's an Bremer selig, der liegt umeinander, ja. Da liegt noch einer. Jirasek war der Holzfäller. Und Adler. Halt, was macht der? Oida, hast du das gesehen? Und Campbell, scheiße. Und es gibt 3 Minuten. Ich glaub, das geht 0:0 aus, ha? Oh, Elia. Wird nix, wird nix, Kumpel. Vielleicht eine Chance noch? Nein, wird nix, wird nix. Gut, 0:0. Aber man muss sagen, es war sehr unterhaltsam, oder? Es ist fleißig hin und her gegangen. Chancen auf beiden Seiten, aber letztendlich ist kein Tor gefallen.